Wer ein Priester werden will, muss manches schlucken. Die Rituale der Parsen verlangen, den Urin von Albino-Bullen zu trinken. Der Urin vom Albino-Bullen ist heilig. Ihr dürft nichts übrig lassen. So will es das 4000-jährige Ritual. Die Überlieferung der Parsen, die an den Propheten Zarathustra glauben und das Feuer anbeten. Viele gibt es davon nicht mehr weltweit, deshalb ist der Priesternachwuchs so wichtig. Mein Urgroßvater war ein persischer Priester im Iran. Sein Vater war dann ebenfalls einer. Und dessen Vater. Und mein Vater. Und jetzt werde ich auch Priester. Das wird von Generation zu Generation weitergegeben. Sie sind die Hoffnung einer aussterbenden Religion. 2 Wochen Sommerintensivtraining. Die Familien dürfen zuschauen. Die Gebete, Beschwörungen und Rituale, die geübt werden, bleiben normalerweise vor den Augen von Nicht-Parsen verborgen. Der Schleier vor dem Mund, damit das reine Feuer nicht mit dem unreinen Atem in Kontakt kommt. Die Parsen oder Zoroastrier sind eine der geheimnisumwittertsten Religionen der Welt. Die Parsen glauben an den Weg zur Weisheit durch die Ansammlung von Wissen in einem wohltätigen und friedlichen Leben. Für den Tod ist dieser Park da. Darin stehen unsere Türme des Schweigens. Die Zoroastrier haben eine ungewöhnliche Methode, mit ihren Toten umzugehen. Wir beerdigen sie nicht, verbrennen oder versenken sie. Wir sehen den Tod als den kurzzeitigen Sieg des Bösen und überlassen Sonne und Vögeln die Arbeit. Früher hatten wir viele Geier hier, aber die Geier sterben aus und so können die Körper leider nicht mehr ganz so effizient beseitigt werden wie noch vor 20 Jahren. Ein Blick auf die aktiven Türme des Schweigens ist für Nicht-Parsen tabu. Aber der Totenwächter erklärt die Praxis am Modell. Gebaut ist es wie ein Amphitheater. Außen liegen die Männer, in der Mitte Frauen, dann Kinder.